Grüßt euch Leute, Sonny wieder hier und herzlich willkommen zu einem neuen Unboxing und Review. Heute stelle ich euch die MK80 Cherry MX Blue Switch Tastatur aus dem Hause Cupid vor. Die MK80 Cherry bietet dank seiner mechanischen Tasten ein unvergleichliches Schreibgefühl und perfekte Präzision nicht nur für Gamer, sondern ist gerade auch für Vielschreiber die erste Wahl. Im Lieferumfang enthalten ist unter anderem eine Handbeinauflage, welche durch simples Einstecken befestigt werden kann. Um ein Rutschen zu verhindern, wurden an der Handbeinauflage 3 rutschfeste Noppen befestigt. Die Tastatur wurde gut gepolstert und schön verpackt geliefert. Jetzt schauen wir uns die Tastatur mal genauer an und nehmen sie unter die Lupe. Ich habe die Tastatur nun über 2 Monate lang täglich getestet und kann schon vorab sagen, dass das Kabel eine perfekte Länge von 1,80 Meter hat. Dieses ist sehr langlebig und stört nicht beim Zocken. Die Tastatur wiegt etwas mehr als 1 Kilo, welches ein ideales Gewicht für eine Gaming-Tastatur ist. Die Cherry MX Blue ist eine sehr reaktionsschnelle Tastatur, die neben einem sehr präzisen Schaltpunkt im Finger auch einen sehr spür- und vor allem hörbaren Klick zurückmeldet. Außerdem befindet sich wie üblich ein Handbuch im Lieferumfang, in dem die Sonderfunktionen der Tastatur erklärt und gezeigt werden. Hier sehen wir die jeweiligen Anschlüsse der Tastatur. 2 USB-Stecker und 2 Klinkenstecker. Falls manche unter euch die Tastatur mit dem PS2-Anschluss verbinden möchten, kann man dort auch ganz einfach den USB-Stecker-Zusatz entnehmen. Wenn man aber die blaue Tastenbeleuchtung haben möchte, muss man beide USB-Stecker anschließen. Da die Beleuchtung sehr hoch ist, erfordert diese natürlich sehr viel Power. Von F1 bis F6 gibt es Multimedia-Tasten. Hier einmal die Hinterseite gezeigt. Es gibt 2 verschiedene Stufen, um die Tastatur in die persönlich richtige Höhe zu bringen. Auf der Leertaste und auf der Q-Taste befindet sich das Q aus dem Cupid-Logo. Ist ein cooles Feature und man hat sich dabei auf jeden Fall etwas einfallen lassen. Für Gamer sind orangene Tasten zum Austausch für WASD sowie die Pfeiltasten beigelegt. Diese sind sehr rutschfest und nun zeige ich euch mal den Austausch dieser WASD-Tasten. Hier sind 2 USB-Anschlüsse und ein Kopfhörer, sowie ein Mikrofonanschluss. Alle Tasten der MK80 werden jeweils von einer blauen LED ausgeleuchtet, was in einem sehr starken und gleichmäßigen Leuchtbild resultiert. Darüber hinaus ist es möglich, die Leuchtintensivität der LEDs in 4 Stufen zu regeln oder auch komplett auszuschalten. Wenn du die Tastatur kaufen möchtest, befindet sich ein Link nochmals in der Beschreibung. Falls ihr noch Fragen zu der Tastatur habt, könnt ihr mir diese natürlich auch gerne stellen. Insofern ihr euch für einen Kauf der Tastatur entscheidet, wäre es super, wenn ihr es in die Kommentare schreiben würdet. Darüber würden sich Cupid und ich sehr freuen. Zuletzt bleibt mir zu sagen, haut da rein, euer Sonny. Wenn dir das Video gefallen hat, würde ich mich über eine positive Bewertung sehr freuen. Wenn du weitere Unboxings sowie Reviews von mir sehen möchtest, kannst du meinen Kanal gerne abonnieren, sowie mir auf Facebook folgen.